us leid, ich bin's wieder, eicher Loisl. Und ich bin der Papa. Mei, mir haben heit so was Besonders für eich. Ich bin so aufgeregt, ich bin so wahnsinnig aufgeregt, dass mir eich das präsentieren können. Es geht um Dubai-Schokolade. Ja, das geht ja jetzt überall auf YouTube, TikTok und überall umeinander. Die supergeile Dubai-Schokolad. Ich glaub, das ist ein rechter Schmarrn. Na, das is saugut. Das is a Dubai-Schokolad. Und ich mein, ich bin ja der Nachfahre vom Kini. Und deswegen, ach, das is a königliche Schokolad. Na ja, sehr königlich schaut's nicht aus. Ah, die schaut so gut aus. Das is a Schokolad, die is gefüllt mit Pistazien. Also das schaut eher aus, dass sie mit irgendwelchen Gräsern gefüllt ist. Na, mit Löwenzahn. Na, das sind Pistazien und Engelshaar. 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 Das hört sich schon so königlich an. Na, kein Weihnachtsbaumschmuck. Aber ich hab Am Christbaum oder, sind das Christbaum? Ist das a Lametta? Ich dachte auch, aber ich hab mich erkundigt, da sind irgendwelche Keksfäden. Ah. Na Gott sei Dank, weil a Lametta tät ich jetzt aa net, auch wenn ich der Kini bin, gell, aber der Nachfahre vom Kini, der Nachfahre. Aber Loisl, die Schokolade war so verdammt teuer. Ja. Ja? Ja, aber ich mein, ich bin ein Influencer und ich möcht jetzt meine Leit an Dubai-Schokolad präsentieren. Das können wir auch. Wir machen Dubai-Schokolad selber. Was? Ja, ich hab hier Pistazien mitgebracht. Was? Ja, ich habe Kekse mitgebracht. Was? Ja, fürs Engelshaar. Ich hab Schokolad mitgebracht. Zwei Tafeln, die waren verdammt günstig. Und jetzt machen wir, so, mit dem Zeug, kein kostet ungefähr 7 Euro. Und dann können wir 200. Ich hab gehört, 100 Gramm kosten 20 Euro. Ja, von der Dubai-Schokolade. Wir machen die selber. Ich hab hier auch, Ist das jetzt ein Witz? Ich hab hier auch noch mal die Maschine mitgebracht und ein Messer. Und dann können wir die Dubai-Schokolade selber machen. Ist das nicht schön? Was meinst? Mir fällt nix ein, ich bin sprachlos. Das glaubst du ja nicht, ich bin sprachlos. Also. Ist das jetzt dein Ernst? Nein, das ist ein Witz, das ist gewiss ein Witz vom Papa, gell? Nein, nein. Jo, das muss ein Witz sein. Weil ich hab dem Papa angeschafft, Papa, besorg a Dubai-Schokolad, damit mir was Gescheites präsentieren können. Ja. A königliche Schokolad für den königlichen Loisl. Und was? Und du kommst jetzt da mit der Billigschokolad, du? Ja, a Ja-Schokolad, auch noch a billige, nicht einmal a gute Markenschokolad wie Lindt oder was? Ja, aber wir veredeln sie ja mit Pistazien. Mit Pistazien? Pistazien? Auf ein Billigschokolad Pistazien drauflegen oder was? Und dann soll ich noch ein Keksel dazu essen? Ja. Und das soll nachher mei Dubai-Schokolad sein. Dubai, die Dubai-Schokolade ist nix anderes. Für was ist Dubai bekannt? Für Öl, Kamele und das größte. Und jetzt ein Schokolad. Nein. Und lauter Millionäre und Scheichs und so weiter sind da. Aber wo kommt der Schokolad her? Das weiß doch ich nicht. Ja, siehst du, Dubai hat keine Schokoladenfarmen oder Kakaobohnen. Vielleicht haben die irgendeine Kooperation mit den Schweizer. Das könnte sein, aber dann ist es ein Schweizer Schokolad. Na, die Schweizer liefern die Schokolad nach Dubai, die Dubaianer dort, wie heißt denn das, Dubaianer? Dubaier. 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 Ja, Dubaier. Ja, also die Dubaiern, na, also das kann ja auch nicht sein. Irgendwie schauen die schon anders aus. Die haben doch immer so Kutten an und irgend so ein gewickeltes Zeigsel um den Schädel, oder? Turban. Ja, genau, mir ist der Name nicht eingefallen. Na. Wobei ja mein schöner Gamsbart, gell, der hat ja dann schon Ähnlichkeit, weil manchmal haben sie doch auch auf ihren gewickelten Tierchen sowas, gell? Ich hab die Dubaier mir noch nicht so angeschaut. Ich war ja noch nicht in Dubai. Ja, und ich krieg nicht einmal a Dubai-Schokolad, die was grad total in ist. Nicht einmal a Dubai-Schokolad krieg ich. Also, ich mach jetzt den Schokolad auf. Ja, ja, leckst du mich doch am Arsch. Ja, sag einmal, das kann doch nicht wahr sein. Sag einmal, wie geknickert muss man denn eigentlich sein? Das kann doch echt nicht wahr sein. Also, ich glaub's nicht. Ich krieg jetzt einen Anfall, ehrlich, mit so einer blöden Billigschokolad und, ah!